Wir müssen schnell warten, Warum? Weil ich sage, Aber warum? Du siehst sowieso ein bisschen krank aus. Ich bin ungeschminkt. Ja, liebe Leute, ich bin in Zürich unterwegs als Securitas und bin mal gespannt auf die Reaktionen. Legen wir los. Nächstes Mal bitte ein bisschen elegantere Schuhe mitnehmen. Ist gut? Ja, ist gut. Schnell kontrollieren. Ist gut. Alles gut. Woher kommst du? Von Schaffhausen. Darfst nicht rein. Was machen Sie da? Wieder? Wie? Da ist ein Rennen. Ah, spielen Sie Pokémon Go? Ja. Mit drei Handys? Mit sechs. Mit sechs Handys? Zwei, drei, Oh vier, Gott. fünf, sechs. Entschuldigung. Bitte nicht so schnell laufen. Das verschrecken die anderen Leute. Grüezi, Sie müssen schnell warten, bitte. Kommen Sie bitte ein bisschen? Ja. Kann ich rein? Darf ich bitte rein? Kann ich rein, habe ich gefragt. Das ist nicht unhöflich. Sie können rein, aber Sie dürfen nicht rein. Ah, wegen der Zahl. Nein, nicht wegen der Zahl. Wegen was? Weil ich sage. Was wollen Sie? Aufs WC mit ihr. Aber haben Sie da konsumiert? Ja, ich habe da gegessen. Ja, das kann jeder sagen. Sorry. Entschuldigung, was haben Sie da innen? Karten zum Schreiben. Schreiben Sie mir dann auch eine Karte? Nee. Dann dürfen Sie nicht rein. Haben Sie eine Waffe? Ja, keine Schusswaffe. Keine Schusswaffe? Ja, was bringt's denn? Was bringt's denn? Sie haben keine Waffe. Ich habe keine Schusswaffe. Was haben Sie denn für eine Waffe? Ich habe einen Schlagstock. Ich habe meine Faust. Gehen Sie jetzt in Pause und bringen Sie mir einen Cheeseburger mit. Na, bringen Sie mir einen Cheeseburger. Grüezi. Nicht schnell. Haben Sie schon Glumanda? Ja, das ist ja nichts. Das muss ein Hunderter sein, oder? Wie alt sind Sie, wenn ich fragen darf? Ja, fast 80. Sie sind gut, ey. So, ich wollte niemand kommen, hä? Ich werde mir mal Gedanken machen. Haben Sie einen Ausweis? Gern den Zuständigen hier. Ich bin der Zuständige. Es geht Sie doch also nur wirklich nichts an. Hamburg? Ja. Hamburg ist cool, dürfen Sie rein. Und das passiert, wenn man das Auto in Zürich abstellt. I don't think I'm telling no story, 'cause I'm a dope, it is glory.